Okay, also hier die Anleitung zu unserem Fassreparaturset. Wir haben hier ein rundes Ex-Rotweinfass und haben aus dem Hirnholz hier austretenden Wein eigentlich die Stelle, um genau sehen zu können, aus welchem Bereich der Wein austritt, wird zunächst mal die Stelle abgeschnitten, im Idealfall mit P60 oder P80 Schneepapier. Wir sehen hier an dem Punkt die undichte Stelle und genau diese Stelle werden wir jetzt mit dem Splint versiegeln. Dazu setzen wir den Durchtreiber etwas nach oben geneigt an, vielleicht im 25-30 Grad Winkel in diesem Fall, da die Daumen und die Köpfe sich ebenfalls nach innen neigend zuspitzen. Danach wird der Durchtreiber vorsichtig reingehämmert, niemals zu tief, gerade so, dass der Splint anschließend reingeht. Man wird gleich erkennen können. Jetzt kann man erkennen, wie tief man den in diesem Fall im Erhältlich ungefähr eintreiben kann. Wichtig wäre beim Rausnehmen des Durchtreibers, dass man das möglichst macht, ohne das Loch weiter zu vergrößern. So, drehende, ziehende Bewegungen eignen sich ganz gut dazu. Der Splint vorsichtig in das Loch eingeben und jetzt wie ein Nagel ebenfalls allerdings sehr vorsichtig eintreiben, bis man einen Widerstand spürt, mit dem man den Splint nicht weiter eintreiben kann. Der Punkt ist jetzt erreicht. Anschließend wird der Splint mit dem Stemmeisen entfernt. Hier die reparierte Stelle.